Hallo und willkommen bei der Alpenrevue. Heute möchte ich von einer LP sprechen, die aus Afrika kommt. Die Rede ist von dem exzellenten Album Fatou von der malischen Sängerin Fatoumata Diawara, das 2011 bei dem Label World Circuit erschien. Fatou ist eine großartige Scheibe, die sich nicht abnutzt. Und obwohl diese Lieder erwartungsgemäß tief in der traditionellen Musik dieser Region angesiedelt sind, wird dieser Sound von einer extrem lässigen Mischung aus Jazz und sanftem Latin angereichert. Die gesangliche Qualität und Präzision sind hier geradezu großartig. Dies ist auch ein extrem gut abgemischtes Album, bei dem keine Wünsche offen bleiben. Kompositorisch ist das ein Werk von großer Reife. Sämtliche Musik wurde von Fatoumata Diawara geschrieben und produziert. Da begegnet sich also ein großes Talent mit beachtlichem musikalischen Sachverständnis. Und das ist schon beeindruckend, bedenkt man, dass dies ein Debütalbum ist, welches eine bereits gänzlich vollendete Künstlerin präsentiert. Fatoumata Diawara singt in ihrer Muttersprache Wasulu, einer Sprache, die in dem Länderdreieck Guinea, Mali und Elfenbeinküste vorherrscht. Die traditionellen und regionalen Elemente in ihrer Musik sind durchaus einer Erwähnung wert. Die Wasulu-Musik ist ein lokales Genre, das es letztendlich schon seit Jahrzehnten, vielleicht seit Jahrhunderten gibt. Einige Musikethnologen vertreten die Ansicht, dass Wasulu eine der Urwurzeln des amerikanischen Blues ist. Zumindest ist das eine Hypothese, die immer wieder Erwähnung findet. Wasulu ist eine Musik, die überwiegend von Frauen gesungen wird und die stets von einer gewissen Herzlichkeit und Empathie beseelt ist und sich traditionell mit den Alltagsmühen der Frauen und ihrer Lebensthemen beschäftigt. Fatoumata Diawara greift diese Motive auf, verjüngt das Genre allerdings nicht nur musikalisch, sondern auch inhaltlich. So sind ihre Texte sehr zeitgemäß und beinhalten Themen wie Einsamkeit, Krieg, Kindheit, Migration oder die unsägliche weibliche Beschneidung. Das Album kommt mit einem umfangreichen Inlay, das Textübersetzungen beinhaltet, ins Französische und ins Englisch. Die Sängerin kam in der Elfenbeinküste auf die Welt, wuchs in Mali auf und kam schließlich nach Frankreich. Sie hatte als Teenager eine Karriere als Schauspielerin, entdeckte jedoch bald schon ihre Passion für die Komposition und das Liedermachen und natürlich den musikalischen Vortrag. Wie bereits gesagt, besticht dieses Album durch Einfallsreichtum und durch eine clevere Verwendung von Jazzharmonien und lateinamerikanischen Rhythmen. Das sind richtig tolle Songs, die nicht nur gut klingen, sondern durchaus originelle Melodieführungen haben. Die Produktion ist exzellent und die Arrangements sind verdammt klasse. Da sitzen auch einige wirklich tolle Musiker im Studio. Bei einem Track spielt sogar John Paul Jones von Led Zeppelin am Bass. Mit an Bord ist auch der Fela Kuti-Drummer Tony Allen. Bei dem Stück Wililé spielt auch der legendäre malische Kora-Spieler Tuamani Diabaté. Und obwohl man inhaltlich dazu wohl neigen würde, diese Musik mehr in dieser recht überlaufenden Genre-Kategorie Singer-Songwriter abzulegen, weisen diese Musikstücke teilweise sehr lässige Grooves und kurzweilige Arrangements auf. Da kann man also auch hervorragendes Schlagzeug und reizvolle Percussion-Elemente hören. Somit, wer in zeitgenössische westafrikanische Musik einsteigen möchte, sollte unbedingt nach diesem Album greifen. Für mich passt afrikanische Musik außerordentlich gut mit Vinyl zusammen, als wäre dieser Sound für das leise Crackling unter der Nadel wie geschaffen. Doch natürlich kriegt man für einige Euro dieses Album auch als CD und vermutlich auch auf Spotify, wenn es denn unbedingt sein muss. Die Vinyl-LP kommt mit einem eigenen Download-Code für MP3. Das finde ich immer sehr klasse. Ich gebe diesem Album 5 von 5 Sternen. Das hier ist ein extrem starkes Debüt und obwohl die Karriere von Fatoumata Diawara erst vor einigen Jahren so richtig begonnen hatte, haben wir es hier vermutlich mit einer afrikanischen Musikerin zu tun, die man in den kommenden Jahren an erster Stelle nennen wird. Das war Fatou von Fatoumata Diawara aus dem Jahr 2011.